Hallo Leute, herzlich willkommen zu meiner Reaktion. Heute reagiere ich auf Mero, mein Kopf, haftig Spaß. Der Beat ist auf jeden Fall am Ball an, Digger. Finde ich nice. Auf jeden Fall, der erste Part finde ich schon nice, Digger. Finde ich auf jeden Fall Musik, musikalisch und gut. Auf jeden Fall, Digger. Das hört sich zu musikalisch an, Digger. Bestes Lied von Mero aller Zeiten, Digger. Das ballert zu mies, Digger. Digger, krass. Also zu den Klicks will ich auch sagen, Digger, die sind auf jeden Fall zu hoch, Digger. Das kann nicht jeder reißen. Also das Outfit ist auch am Ball an, Digger. Auf jeden Fall ein Pullover, eine geile Frisur. Finde ich auf jeden Fall nice. Digger, auf jeden Fall ein neuer Hit von Mero. 2019. Beste Lied der Welt, Digger. Der Style wurde auch ein bisschen verändert. Und raptechnisch ist er gleich geblieben. Zu gutes Lied. Digger, wirklich, Digger. Zu gutes Lied, Digger. Zu gutes Lied, Digger. Beste Lied aller Zeiten, Digger. Die Flo sind auch am Ball an, Digger. Zu nice. Und das Musikvideo ist auch für mich krass, Digger. Krasser Clip auf jeden Fall. Digger, die Line hat mich ehrlich gewundert, Digger. Die Line war zu gut. Ich bin Nina Bro, Taschen voller Cash. Oh, von dieser Song, sorry, ich bin wieder fett. Noi, gut, je, Prater. Wollen so viel, Prater, Prater. Immer wegen der Saal. Mein Kopf ist so gefickt. Ja, mein Kopf ist sehr gefickt. Und seit die Romy bling. Mein Herz, meine Reibler. Schieben sie so einen miesen Blick. Schieben mein Herz. Doch jubel, schnisch, schnisch, lief erhält. Das ist ja meine Gäste. Mein Kopf ist so gefickt. Ja, mein Kopf ist sehr gefickt. Und seit die Romy bling. Mein Herz, meine Reibler. Schieben sie so einen miesen Blick. Schieben mein Herz. Doch jubel, schnisch, schnisch, lief erhält. Das ist ja meine Gäste. Das Auto ist auch gut. Auf jeden Fall, Digger. Auf jeden Fall, das war die Reaktion von Mero, mein Kopf. Mir hat das Musikvideo ganz gefallen. Beste Lied von Mero aller Zeiten. Und zwar ja, wer das Lied noch nicht gehört hat, hört euch es an und ciao.